Moin, werte Klemmbaustein-Enthusiastinnen. Ich bin der Herr der Klemmsteine und du hast es wieder hierher geschafft. Ich habe es wieder hierher geschafft. Das heißt, wir beide schauen uns jetzt wohl mal wieder ein Klemmbaustein-Set an. Richtig. Und dafür habe ich was mitgebracht. Aber dazu gleich. Eine Sache in eigener Sache quasi. Heute auch wieder mit einem Kontrollmonitor am Start. Einfach nur noch mal, damit es wirklich alle verstehen. Ja, ich gucke mir hier Spielzeug an. Und dabei ist es mir ganz egal, ob die Zielgruppe Erwachsene sind, beziehungsweise die Zielgruppe Trophäenjäger sind. Oder aber, ich sag mal, Kinder oder ich sag mal Spielorientierte. Das ist nämlich mein Fokus, weil Spielzeug will gespielt werden. Also ich kann das ja gar nicht oft genug sagen, aber das ist tatsächlich das Thema, um das es hier geht. Das heißt, und das wird auch heute dann wieder der Fall sein, wenn ein Set primär nicht für die Spielenden unter uns gemacht ist, dann werde ich es trotzdem danach bewerten. Ich habe in einem der letzten Videos, glaube ich, gesagt, oder zumindest darüber nachgedacht, es zu sagen, dass ich überlege, gegebenenfalls die Bewertung aufzuweichen in spielbar oder dioramabar. Haben wir dagegen entschieden. Weil das ist einfach, wer sich ein Set anschaut, um zu entscheiden, ist das was, um damit zu spielen oder nicht, dem ist es egal, ob ich es in den Schrank stellen kann. So. Bei bestimmten Architektursets, na klar, das guckst du an und klar ist das dioramafähig. Ja, dann guckst du halt, wenn du, weiß ich nicht, wenn du Modelle hast, die du in deine Vitrine stellst, dann musst du halt gucken, gehen die Funktionen, aber der Rest ist halt wurscht. Na guck, lange Zahl im Hintergrund. Mal gucken, wem es auffällt. Genau, also, wir gucken hier auf Spielzeug. Und deswegen ist die Bewertung auch für ein Spielzeug. So, damit das außen ran. Wir schauen uns heute das ist mal eine Heldentasse. Moment. Das ist eine Heldentasse. Und zwar mal eine ordentliche. Da, guck mal. Alle da. Alle da. Ist das nicht super? Super Helden. So, also. Ich nehme mal kurz einen Schluck. Niemals Siegerschluck aus einer mit heißem Kaffee machen. Anfängerfehler. Und wer die Referenz geblickt hat, du weißt wohin damit. Also was haben wir? Was Wunderbares. Das außer Hause Blue Bricks. Die alte Wassermühle. Die 101999 mit 2632 Teilen, 79,95, gerade vergriffen, 3 Cent pro Teil. Was soll ich sagen? Die ist schon groß. Da verguckst du dich am Anfang auch ein bisschen. Vielleicht, ja, da kommen wir nachher mal zu. Also, erstmal, wie immer, die 4 Punkte. Designqualität, Teilequalität, Bauspaß, Spielspaß. Und ich möchte mal sagen, mit diesem Set hat man Freude. Doch, ich finde, man hat Freude. Wo fangen wir an? Größe, ne? Größe ist entscheidend. Es kommt auf die Größe an, egal was man sagt. Deswegen würde ich mal jetzt grob schätzen, wir reden hier über 33 cm in der Breite. Na, hier ist er am breitesten. Nochmal hier, so mit Baum. Liegen wir bei 26, 27 cm und in der Höhe am höchsten Punkt bei guten 18 cm. Diese Mühle ist schön. So. Was soll man noch dazu sagen? Aber wir gucken es uns natürlich noch genauer an. Ja, ihr habt schon gemerkt, Design, da reden wir drüber, wie das Set aussieht, was daran schön ist und so weiter. Also, mal gucken, wie wir es hinkriegen.
find's so gut, dass ich einen Kontrollmonitor habe. Hilft viel. Also ich mache mal hier die Umdrehung, ne? Gell? Umdrehung. Wir sehen schon, da gibt es viel zu entdecken. Bin sehr gespannt, wie wir das hinkriegen. Aber zum Glück auch dieses Gebäude hier hat eine gewisse Modularität, wenn man es richtig rummacht. Deswegen würde ich sagen, schnalzen wir es mal ab. Ne? Also man kann natürlich dieses Dächlein hier abheben. Aufpassen, hier ist. Ne? Tun wir mal beiseite. Man kann dieses Dächlein hier abheben. Oh ja, warte. Richtig. Also kann man auf jeden Fall, man muss nur dran denken, vorher genau das hier einmal abzunehmen. So, haben wir getan. Muss man das? Bin irritiert. Zuletzt, ja, muss man. Okay, alles klar. Das muss man vorher einmal abnehmen. Und dann hat man seinen Spaß. Den nimmt man auch noch ab. Ja. So. Also. Super Ding. Ich zeige euch das mal von innen. Ich hoffe, da ist nichts lose. Das werden wir jetzt aber hören. Also. Guck mal, so sieht das Ding von innen aus. Hier, also hier ist der Müllbereich. Hier ist der Müllerbereich. Ich weiß nicht, wo wir anfangen sollen. Wir fangen einfach mal hier vorne an. Hier ist das Mühlrad, Entschuldigung, ja, so rum, ne? Also das Wasser fließt dahin, also muss es sich in diese Richtung drehen. Und wenn ich die Teile alle richtig zusammengedrückt hätte, dann wären die auch beisammen. Also gut. So, und wenn man das hier dreht, dann hört man schon, da klötert was. Phänomenal. Und zwar... So, jetzt mal gucken. Also du guckst mal bitte dahin. So, wenn ich hier drehe, dann dreht sich hier der Mühlstein. Der ist unten über eine Technikachse, über so ein paar Zahnräder nach oben hin verbunden und dreht dann unter diesen Mühlstein. Hier oben, wie man sieht, ja, sieht man das? Hier? Na, ja, also kann man zumindest. Ne? Hier guck mal kurz, ob man... Das möchte ich nicht anfassen. Ja, hier. Also hier, ne? Das ist der Einfüllstutzen, so könnte man sagen. Und dort, mal kurz überlegen, wie... wie rum? Natürlich so rum, genau. Hier oben ist quasi das Weizenlager. So, wenn man sich das dann alles vorstellt, ne, also wir gucken uns das gleich nochmal an, hier so, bupp, ist dann der Kran angedeutet und wie gesagt, das schauen wir uns gleich nochmal an, da gibt es nämlich ein Thema. Zumindest bei mir war das so. Da kann man dann quasi das Weizen reinschütten, dann mehlt das, oh sehr schön, genau, dann malt das wunderbar vor sich hin und hier unten ist dann angedeutet, guck mal, kannst du da so ein bisschen durch die Tür, guck mal durch die Tür, da, hier, da fällt dann das gemahlene Mehl rein. Wunderbar. Hier gibt es eine schöne gebaute Tür. So, da. Die ist optisch wunderbar. Da, schau dir das mal an. Das sieht so cool aus und das wirkt nicht nur massiv, das ist auch mal reell. Ist auf der Seite auch, achso genau, nee, da habe ich ja die Dach abgenommen. Hier ist auch nochmal eine entsprechende Tür. Kann man aufmachen und da kann man dann hier drüber hängt dann der Kran, also der Haken, wo das Seil dran ist.
Und dann kann man hier die Weizensäcke reinfüllen. Genau, hier, da kann man nochmal gucken. Also so dick ist die Tür. Ja, die ist mal halt einfach reell. Brick Bright. Ist super. Also echt schick. Bautechnik. Haben wir einen Bauspaß zu. Aber ist super. Hier gibt es so einen kleinen Holzscheit, der sieht schöner aus, wenn das Dach drauf ist. So ist es dann doch etwas. Also so von vorne, ne? Sieht super aus. Von oben wirkt es dann. Aber ist egal, ne? Von vorne sieht super aus. Upsala, das war ich. Das war nicht das Set. Was man hier auch schon sieht an der Seite, schaut euch mal das Fundament an. Ja, das ist alles komplett hochgebaut. Aber nicht einfach nur ein Brick hin oder sowas, sondern also mal auch reell, ne? Mit Plates hoch und hier und da und alles Mögliche. Hier so eine Aufwägung. An der Seite gibt es nochmal die Möglichkeit, was unterzustellen, falls oben kein Platz mehr ist. Hier ist auch nochmal, warte, da oben. So, da kannst du hochgehen. Da oben nochmal alles windschief und so. Das hält so semi okay. Aber es hält. Also fällt nicht auseinander. Also ist auch hinreichend. Wenn es sich dann erstmal gesetzt hat, ne, dann ist das auch okay. Dann darfst halt nicht mit voller Wucht draufhauen, aber das wäre auch irgendwie Quatsch. Was auch richtig schön aussieht, finde ich, und das ist Wahnsinn, wir haben noch nicht mal über den Baum geredet, ist hier dieser, so muss ich drehen, guten Morgen, da, der Weg zu der Tür hin. Den Türgriff kennen wir schon, den haben wir in der Gasthaus zum Goldenen Kelch uns angeschaut. Aber der Weg da drüber mit den schiefen Paneelen, und die sind halt alle fest, ne? Das ist jetzt nicht irgendwie, also nee, alles ist nicht richtig, doch genau, die sind hier fest, der ist fest und der, total super, also der hängt hier auf einem Jumperplate und genau, der ist hier lose, damit das so wabbeln kann, der ist an beiden Seiten fest. Das konntest du nicht sehen, da. Ist immer noch der Baum davor. Nee, also der ist fest, der ist hier lose, der ist auf der anderen Seite lose. Konntest du immer noch nicht sehen, ne? Glaubst es mir. Der Baum ist also die alte Weide an der Mühle, ne? Also so original. Kamera aus. Sehr schön. Keine Ahnung, warum das passiert. Aber jetzt komme ich nicht mehr an meinen Monitor dran. Das ist doch super. Nix ist mehr Verlass. Gut, muss ich aufpassen. Also bis dahin, da kann ich euch zeigen. So. Also das ist die alte Weide unten bei der Mühle. Und ich musste dabei dran denken, so Herr der Ringe, als die Hobbits gerade dabei sind, das Auenland zu verlassen und so an den Grenzen sind, Tom Bombadil begegnen und vorher halt auch mit den alten Weiden da zu tun haben. So ähnlich fühlt sich das hier an, ne? Also so verwunschen wirkt das. Klasse Ding. Hat echt schön. Ansonsten kann man hier, genau, hier kannst du nochmal die Tür aufmachen. Ja, ich sehe jetzt echt nichts mehr, das ist so Mist. Ich drücke nochmal da drauf, aber da wird auch nichts passieren. Herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. Genau. Ansonsten viele Kleinigkeiten. Also so kleine Dinge, die das Herz erfreuen. Du hast natürlich eine Menge Grünzeug dabei. Oh ja, das ist auch noch niedlich. Also, ich finde die Idee zumindest mega süß. Wenn du mal schaust, hier, da. So, muss er eben was reparieren. Also, hier. Kann man den Zufluss in dem Bächlein ein bisschen beeinflussen. Finde ich, ist eine tolle Idee. Das hier ist alles Trans Black. Und dazwischen ist ein bisschen Trans Clear, um so
Gischt, Schaum irgendwie darzustellen. Ich glaube nicht, dass man es wirklich gut sehen kann, aber wir probieren das mal. Unter Mühlenrad, wenn du da mal genau hinguckst, dann siehst du da vielleicht, wenn ich es ordentlich halte, was ohne Monitor gar nicht so einfach ist, dann siehst du da so runde Einer-Plates, die sind in Transclear und der Rest ist halt Transblack. Das ist schon ziemlich cool. Erst dachte ich so, boah, so schwarzes Wasser, ach, ne, ist dann doch eher Krabbertier. Aber es funktioniert, weil Wasser ist. Also es wirkt halt wirklich wie so ein kleiner, modriger Bach halt, ne? So der so da durch die Gegend fährt. Also modrig nicht, aber halt ein kleiner Bach. Das Dach, ne, also auch hier, lässt keine Wünsche übrig. Über dem, ja, Wohnbereich quasi ist dann der Schlafbereich. Da drin ist ein Bett. Das ist an, lass mich nicht lügen, an einer Noppe fest, deswegen kann man es da rausholen. Ja, ich habe zwar jetzt ein Plate abgebaut, aber ist egal. Also hier, so ein Strohbett. Das ist auch niedlich. Also das ist einfach, weißt du, also es ist jetzt nicht so Maximum cozy oder sowas, aber das ist eine schöne Idee und gut, dass es da drin ist. Mit dem Bett da drin glaube ich, wird es dann ein bisschen eng für die Minifigur, aber hi, tschüss. Tja, war dann auch ja so. Ne? Also ist jetzt ja nicht so, dass man sagen würde, ja, die schwelgten in Platz oder so, sondern es war halt dann sehr funktional. Also, hier das Dach auch obendrauf extrem hübsch gebaut. Ich finde, das macht Spaß zum Anschauen. Da ist so viel los. Toll. Das Hauptdach bzw. das Reetdach, auch da ist eine Menge los. Ja, hier nochmal der Blick da rein. Auch alles massiv. Also da bewegt sich nichts. Ja, das ist, ich will nicht sagen schon fast zu fest, aber es ist fest genug. Ja, hier drin haben wir noch einen kleinen Ofen, also halt eine offene Feuerstelle, die dann hier drauf, also hier die logische Fortsetzung hat mit dem Schornstein. Da steht ein kleiner Topf drauf, da wird wahrscheinlich gerade Mist. Da wird wahrscheinlich gerade irgendeine Suppe zubereitet, wollte ich sagen. Wir haben süße Fenster, kein Glas, aber niedlich gebaut. Und tatsächlich alle anders gebaut. Der hier, also ist auch alles fest hier, ne? Auch hier schönes Fachwerk. Das macht Spaß anzugucken. Mein persönliches Highlight, also als ich es gebaut habe, wusste ich nicht, was ich gebaut habe. Aber dieser vordere Bereich, also dieser Bereich hier unten rum, man sieht das schon ein bisschen. Ne? Also man fragt sich, wie mag das sein? Wie mag das so zustande kommen? Diese Form und so, das ist quer gebaut. Also hier laufen die Noppen in diese Richtung. Das ist nicht von unten nach oben, sondern das ist umlaufend gebaut. Du baust ein Viereck und das setzt du dann da rein. Das ist auch unten erstmal lose, das kannst du dann festdrucken, weil das zum Glück vom Design her berücksichtigt ist. Aber das ist mega cool. Genau, hier vorne hast du noch Schilf. Und das bin ich jetzt sehr schnell drüber gegangen. Also, das ist wirklich, wirklich cool. Vom Bau, vom Design her, von der Idee, allein erstmal auf die Idee zu kommen, ist schon abgefahren. Also von daher, Holger die Waldfee, ja, da hast du was Gescheites. So, deswegen baue ich das jetzt hier erstmal wieder zusammen und komme dann zu meinem ersten Bewertungspunkt. Nämlich der Bewertung des Designs. Und dieses Design, so, hochklappen, draufsetzen, runterklappen. Und hier draufnoppen und draufnoppen. So.
Und hier. Und das ganze Ding. Sitzt, glaube ich, wieder. So gut, wie es gerade geht. Habe ein bisschen Angst, dass ich mit ungelenker Bewegung was kaputt mache. Ja, das ist die Wassermühle. Und vom Design her lässt es kaum Wünsche übrig. Natürlich geht halt immer mehr und größer und boom. Aber das ist nicht einfach nur gut. Ja, das sieht so, das spricht das Herz an, finde ich. Damit wir aber noch ein bisschen Raum nach oben haben, weil es gibt so ein paar Themen, die funktionieren im Design dann halt, also in der Optik besser als im Design. Sowas wie eben das hier. Oh Gott, scheiße, wie kriege ich das hingezeigt? Also, das hier, es ist total schön, dass das kreuz und quer und vorne und hinten und kaputt aussieht. Es ist schwer zu bauen. Es gibt Reviews, die sagen, dass dieser Baum schwer zu bauen sei. Fand ich nicht. Also entweder lag es tatsächlich an den Teilen oder so, aber es war okay. Also wenn du es halt einfach, ne, du hast den Ast gebaut und was ich ein bisschen schade finde, also ist schon ein bisschen her, dass ich eine alte Weide gesehen habe. Ich finde das Grau ein bisschen zu, vielleicht hätte man da eine andere Farbe nehmen können. Vielleicht sind Weiden grau und nur in meinem Kopf sind sie es nicht. Ich weiß es nicht, aber gefühlt ist das Grau das Einzige, was daran stört. Ansonsten 4,5 und damit lehne ich mich kein Stück aus dem Fenster. Das Ding ist schön designt. Es hat so viele Ecken, so viele Dinge, die da irgendwie rein sind. Dieses Design, das hat unglaublich viel Auswirkung auf den Rest, auch der Bewertung und von dem Feeling, das es einem gibt. Richtig gut. Ja, also von daher top. Kommen wir zur Teilequalität und die ist an dieser Stelle, also nicht zu vergleichen an diesen schlechten Stellen mit den Teilen, die zumindest bei mir mit drin waren. Ich weiß, dass es chargenabhängig ist und so, alles gut, musste mir nicht sagen, aber es ist halt das Set, das ich habe und nur das kann ich mir ja auch angucken. Also, hier waren die Teile gut, haben gehalten, Spaltenmasse ist in Ordnung, hast alle aufeinander bekommen, wunderbar. Ne? Hier siehst du auch, hast du quasi auch, hier ist ein bisschen Bewegung drin, aber ansonsten kein Flex, kein gar nichts. Das ist super. Die Fliesen sind unterschiedlich. Die runden Fliesen und die angeschrägten, glatten Oberflächen, die sind ein bisschen matter. Die hier oben, die haben ein unglaublich tolles Finish. Also die sehen einfach wunderbar aus. Da gibt es auch nicht wirklich was dran zu meckern. Klar, hast irgendwo mal so ein paar Kratzerchen, aber hier jetzt bei den Teilen echt super. Wo ich allerdings, da weiß ich nicht, gut, jetzt haben sie sich scheinbar gesetzt, aber es war bei dem Gasthaus war es tatsächlich noch intensiver. Sind natürlich immer noch mal die Pflanzenteile, die haben es manchmal in sich, vor allem aber die Blüten. Also die Blüten, ne, die legst du da drauf und die haben null Grip. Also, oh Gott, ich weiß nicht, siehst du es so? Das kannst du halt so durchdrehen. Das ist zum Durchdrehen. Wenn du das Ding, jetzt habe ich das vorhin gedreht, nichts ist runtergefallen, Vorführeffekt, klar, wie immer, wir kennen das schon. Aber das ist tatsächlich so ein bisschen, ich finde es schwierig. Aber gut, man kann die ganz drauf plötern und dann fallen die auch nicht mehr um. Wo ich tatsächlich ein Thema hatte, war bei den Technikteilen. Und zwar kann man jetzt sagen, ist das Produktion, ist das Design, liegt das am Teil? Schwierig zu sagen. Es fühlte sich an, wie so, dass das Teil einfach nicht ganz gescheit war. Und zwar die Achse, die hier drin, also hier hinten weitergeht. Das Zahnrad, das da drauf ist, das ist mir persönlich ein Tick zu lose. Also ich habe das beim Bau und kurz danach
leicht schon mal gehabt, dass das Zahnrad, das dann den Mühlenstein antreibt, dass das einfach rauspurzelt. Ja, dann lag das da, dann konntest du hier munter drehen. Deswegen, es dreht sich leichter gegen das Wasser als mit dem Wasser. Da ist merklich Widerstand. So, und das muss halt irgendwo herkommen. Keine Ahnung woher. Ja, das fand ich so semi-gut, sag ich mal. Ne? Ansonsten ist der Rest von den Teilen wunderbar in Ordnung. Achso, genau. Ich hatte zwei Fehlteile tatsächlich. So eine Bar fehlt. Die Klemme, also den Griff, den habe ich noch. Aber so eine Bar hat gefehlt. Und hätte hier noch hingemusst. Und also vielleicht habe ich es auch noch. Ich habe nochmal nachgeguckt, mir ist es nicht aufgefallen, aber hier. Das ist eigentlich kein Brick Modified, der da hinkommt, sondern da kommt eigentlich ein ganz normaler einmal ein brauner Brick, meine Güte. Ein Brick Brighter und brauner Brick, das wird ganz schön amerikanisch hier. Oh Mann, Bad Dad Jokes. Die fehlten, keine Ahnung, wo die sind. Vielleicht hat der Teppich sie verschluckt. Ich habe keine Ahnung. Der war noch da. Ich weiß nicht, ob von dem Set oder von dem da hinten. Also von dem da oben, meine ich. Aber irgendwo hatte ich noch ein Blue Bricks Teil rumfliegen und das passte dann ganz gut. Genau. Aber wie gesagt, Teile sind okay. Teile geben wir eine 3. Kommen wir zum Bauspaß. Und Heidewitzka hatte ich Bauspaß. Ich habe ja schon hier diesen Teil erwähnt. Das Ding zu bauen. Das war witzig, verwirrend und als man gesehen hat, was dann passiert, dann war vorbei. Also das war so mindblowing. Jetzt hätte ich vielleicht das Dach Donny drauf bauen sollen. Den ab und den ab. Warum tue ich das? Wenn ich es wüsste. Das sieht man nämlich auf der Seite hier dann ein bisschen schöner und dafür brauchen wir ein bisschen Licht. Die Front hier vorne. Die ist Wahnsinn. Alter, was hat das Spaß gemacht. Zu sehen, wie dieses hier, das da, diese Fensteraussparung, die macht dich kaputt, ja? Du baust das und dann baust du links rum, rechts rum, nach oben, dann hast du irgendwie einen Baurichtungswechsel da drin und du denkst die ganze Zeit so, wow, was baue ich hier eigentlich? Und dann baust du es da rein und denkst dir, das hält ja niemals. Und Alter, das ist fest AF. Ja, also da ist nichts mit Bewegung drin. Das ist grundsolide verbaut und auch mit den Teilen dann zur Hand zu haben. Das ist halt sowieso auch das war auch bei dem Set, bei dem Gasthaus so, dadurch, dass du das alles hier selber aufbaust, das ist nicht irgendwie ein Teil, sondern da ist richtig viel Arbeit drin, da ist richtig viel Material. Damit kannst du auch jemanden erschlagen. Das ist einfach super. Das ist echt, echt super. Es hat mir mega viel Spaß gemacht. Ich weiß gar nicht mehr, ich habe mehrere Abende dran gebaut, immer mal so wieder beim Serien gucken oder sowas. Und es wächst und wächst und wächst. Klar sind manche Sachen dann irgendwann ein bisschen repetitiv. Wie gesagt, diese Wände hier, die baust du halt quasi 4-mal, die sind immer irgendwie ähnlich. Du baust diese Front mehr oder weniger 2-mal. Das Dach ist viel Fummelarbeit, aber es macht trotzdem Spaß. Ja, weil immer ist doch nochmal was anderes. Ja, oder hier guck mal das Fenster an, also das Dachfenster. Reine Pracht. Ja. Ganzer Kerl dank Schappi. Also das ist Wahnsinn. Ne? Auch wie das alles zusammenkommt hier mit dem Dreieck. Oh, jetzt weiß ich es nicht mehr. Ist das da oben reingeklippt oder ist das gebaut? Genau, ein kaputtes Teil hatte ich, das ist dahinter, genau. Das sieht man vielleicht da ein bisschen.
Sieht man das? Den Einer? Die Einer-Plate? Ist ein bisschen rund, aber für da egal. Da sieht es keiner. Da konnte man solche Sachen gut verstecken. Ist jetzt vielleicht nicht die, ne, also du kaufst es dir nicht, um Kompromisse einzugehen. Dafür finde ich halt 80 Euro, also ein guter Preis, ne? Aber es sind ja trotzdem 80 Euro. Und dann ist es halt unschön, wenn jetzt irgendwie so ein ganz prominentes Teil, das irgendwie, weiß ich nicht, hier hin muss, wenn das zerhunzt wäre und du auch keine andere Möglichkeit hättest, das irgendwie zu verstecken. Da war es jetzt voll in Ordnung. Ja, aber wie gesagt, Bauspaß, auch hier unten, das mit dem Rad, also das baut man relativ spät tatsächlich. Aber das hier drin dann aufzubauen, das ist auch alles so schön eng und kann sich richtig vorstellen, wie dann der Müller da rumläuft und so ächzt und sich den Sack da auf den Rücken buckelt. Das ist einfach toll. Also Bauspaß ist grandios. Deswegen dem gebe ich eine 5. Alle meine Anforderungen, alle Wünsche sind erfüllt. Ja. Achso, ich habe ja vorhin gesagt, die Tür hier oben, die hier, ist reell, ne? Die hier ist noch ein Ticken reeller. Die ist 4 Plates tief. Also das Ding kriegst du auch mal einfach nicht mit lieben Worten und gutem Willen kriegst du das Ding aufgebrochen. Ja, also es ist halt anders als die Tür hier vorne übrigens. Die ist süß im Vergleich zu dem anderen. Aber ist okay. Also es passt, es ist total stimmig. Also deswegen. Aufbauspaß war grandios. So, nun kommen wir eigentlich zum letzten Punkt, Thema Spielspaß. Es lädt unfassbar zum Entdecken ein. Ich weiß gar nicht, also ich will jetzt Minifigur sein und da durchlaufen. Ich weiß nicht, ob du das Gefühl kennst, aber es gibt einfach so Sets, da willst du mittendrin sein, das willst du erkunden. Es gibt halt auch so viel. Die Weide, dieses Ding, ich möchte da hinlaufen als Minifigur und das Ding auf und zu machen. Das ist einfach toll, ja. Und hier durchs Fenster gucken, die Tür aufmachen, an der Feuerstelle was brutzeln, hier mal durchgehen oder hier oben irgendwie, falsch rum, hier aus dieser Luke rausgucken. Alles Dinge, die ich total gerne machen möchte, die mich faszinieren. Dieses Spiel lädt nur dazu ein. Ja, das ist, also, du kannst es aufmachen. Es ist nicht auch einfach so, dass du sagst, ja, du kannst es aufmachen, aber mach's lieber nicht, sondern das Ding fällt dir halt auch nicht auseinander. Ja, hier oben, das ist ein bisschen fuckelig mit dem Dach und sowas. Ne? Also, dass man erst das abnehmen und Achtung, vorher diese kleinen Teile hier nochmal abnehmen. Das hätte man sicher irgendwie anders machen können, muss man aber nicht, denn es geht auch so. Ne? Da floppt das rein, das floppt rein. Das kann ich auch meinen Kindern beibringen, das ist überhaupt nicht das Problem. So, das floppt da drauf und im Zweifelsfall gucken die das halt ab. Aber dieses Ding, ja, also das ist da, vielleicht so da, das ist so ein Tickchen zu lose. Okay, Haken dran. Ein Tickchen zu lose. Ich glaube, damit können wir leben. Wie gesagt, das spiegelt die Teilequalitätsbewertung ja auch wieder. Ne? Aber ansonsten finde ich, ist das Ding super, super, super cool, ja, um damit zu spielen. Nicht einfach nur, um es ins Regal zu stellen. Auch für ein Diorama ist es natürlich wunderbar geeignet. Ja? So eine alte Wassermühle. Entweder hat man ein mittelalterliches Setup oder ein mittelalterliche Stadt, ja, wo sowas halt dann noch irgendwie dann auch unterkommt. Also mittelalterlich, also eine moderne Stadt, aber wo es eben noch so mittelalterliche Teile gibt, die erhaltenswürdig sind. Denkmalschutz und so weiter und so fort. Klemmbaustein, Denkmalschutz. Ja, deswegen sage ich da mal reell
Gibt so ein paar Punkte, ne? Also entdecken super Robustheit an der einen oder anderen Stelle. Vielleicht könnte es besser sein. Diese Stelle hier, der weiß ich, die kann leicht abbrechen. Aber hey, ganz ehrlich, das ist ja auch ein Set für Erwachsene. Nee, also es ist nur noch Spielzeug. Und dafür funktioniert es grandios. Es lädt ein, es ist toll, wenn du es... Stell dir einfach mal vor, versetz dich in dein 11-, 12-jähriges Ich oder sowas. Und, außer du bist gerade 11 oder 12. Und du hättest so eine total coole mittelalterliches Dorf da stehen, mit dem du spielen könntest. Alter, wie cool ist das? Ich habe immer total gerne mit Lego-Rittern, also der Ritterwelt von Lego gespielt. Gibt's halt nicht mehr so viel, gerade nicht für Kinder. Das ist sicherlich nichts für Sechsjährige, aber mit älteren Kindern sehe ich da überhaupt gar keine Probleme. Ja, es ist anspruchsvoll und sicherlich braucht man mit Kindern noch einen Ticken mehr, um das Ding aufzubauen. Und ja, die ruppen das irgendwann auch auseinander und dann suchst du die Teile und findest sie nicht wieder und kannst es dann doch nicht mehr zusammenbauen, aber hey, so ist es halt mit Spielzeug. Und so ist es halt vor allem auch mit Klemmbausteinen. Klemmbausteine leben ja davon, dass man auch irgendwann was anderes draus baut. Das ist ja ein Vorschlag, quasi, so kann man es sich ja überlegen. Aus den Teilen lassen sich sicherlich auch wunderbar andere Sachen bauen. Das Ding ist aber einfach schön. Und deswegen habe ich gar keine Bauchschmerzen damit. Dem Spielspaß bei diesem Set auch mehr als normal zu geben. Eben weil es so viele Dinge gibt, die einladen zum Spielen. Ja? Es gibt Spiel, das ist eine Spielfunktion. Ja? In ein Display-Set baue ich kein drehbares Mühlrad ein. Und wenn, dann nicht, dass dann über eine Welle ist es nicht, ne? Aber halt über so eine Zahnradkonstruktion dann den Mühlstein bewegt. Das mache ich nicht für ein Display-Set. Ja? Weil ich stelle mich ja nicht hin und guck mal hier. Machst du nicht den ganzen Abend. Von daher finde ich das super. Also 3,5 Steine fürs Spielen. Absolut gut. Prädikat besonders wertvoll. Wobei ich mir immer noch nicht sicher bin, ob das wegen Prädikat ist. Ja. Alles in allem bekommt man hier für seine 80 €, wenn man es denn bekommt, aktuell ausverkauft, zumindest Stand heute, wo ich es aufnehme. Und die Tage, wo es rauskommt, wahrscheinlich auch immer noch. Wenn ihr einen Bluebrick Store bei euch in der Nähe habt, geht da mal gucken. Schaut vorbei, vielleicht gibt es das da noch. Alternativ, da können wir auch noch kurz drüber reden, genau, die Alternativen dazu. Machen wir aber gleich. Erstmal hier Roundup. Kriegt das Ding im Fazit eine 4. Das ist über den Erwartungen, also über dem Normal 0. Von daher lässt mich glücklich zurück. Mich würde interessieren, wie fandst du das Set? Hast du das Set? Wenn du es hast, wie fandest du den Aufbau? Hattest du die gleichen Probleme mit den Teilen an den Stellen, also gerade hier an dem Technikbereich? Hattest du auch das Thema Fehlteile oder auch, ich sag mal, Gussfehler? Ist das ein Issue? Hattest du auch Probleme mit den Blütenblättern? Okay, die ist jetzt gerade fest, aber also gerade die hier, die sind ganz schön locker. Da würde mich mal interessieren, was so deine Erfahrungen sind. Unten drunter. Kurz noch zur Alternative. Bluebricks hat alternativ zu dieser Welt, sage ich mal, ja auch noch die Kingdom Come Deliverance Lizenz und das dann eben mit Jingbao umgesetzt. Die will ich mir auch nochmal angucken, die sind mir aber im Moment einfach ein bisschen zu teuer. Da ist dann doch ein bisschen viel Lizenz drin und da hinten wird der Platz knapp. Aber so Pescheks Wassermühle oder sowas oder auch Martins Schmiede, ja.
Aber Pescheks Wassermühle, Lecco mio. Ja, das Ding ist. Daraus ein Schluck aus der wahren Heldentasse. Mhm. Das ist einfach ein Brecherteil. Ja. Von daher, das Ding hier ist schön. Und ich persönlich glaube, es reiht sich auch ganz gut in die Kingdom Come Deliverance Welt rein. Auch dort brauchst du ja mehr als eine Wassermühle. Ne? Wer das Spiel gespielt hat, weiß, Müller gibt es überall. Und die verticken nicht nur Mehl und Koks, sondern auch andere Ware. Handelsware möchte ich nicht sagen, aber es fängt auch mit H an. Ja, in diesem Sinne, wenn du mehr dieses hier haben möchtest und nichts mehr verpassen willst, abonnieren ist dein Button, denn abonnieren ist kein Verbrechen. Glocke, dann kriegst du auch die Benachrichtigung. Ich weiß, du bist ein YouTube-Profi, du weißt das. Für dich war das auch nicht, das war für alle anderen. Ne? Deswegen, alles gut. Jo. Was bleibt da noch zu sagen? Nicht mehr viel, ne? Also, bleib außergewöhnlich.